New York im Sommer 2016. Reisebericht in 60 Sekunden. Wir bekämpften die Flugangst, landeten sanft, waren immer müde, liefen im Partnerlook, sahen ein Bügeleisen, lernten neue Freunde kennen, sahen die Stadt von unten und von oben, waren am Times Square, sahen eine weiße Kirche und ein gelbes Taxi, waren am Wasser und lernten Freunde kennen, genossen den Stress, aßen die größte Pizza, die es gab, waren neben der Brooklyn Bridge, waren auf der Brooklyn Bridge und fühlten uns klein. Wir fuhren zur See, waren weit weg und nah an der Freiheit, rasen auf Staten Island, brutzelten in der Sonne, genossen die Geflogenheiten und das kulinarische Angebot, gaben $120 für Bier aus, liefen auf den Brettern, die die Welt bedeuten, nahmen uns nicht so ernst, liefen durch Gärten auf Brücken und sahen die Stadt bei Nacht. Wir suchten Kitzel in der Luft und Entspannung am Meer, waren kurz depressiv, kamen oft in Geschmack und vermissten ein bisschen die Heimat. Wir waren im Dschungel, mitten im Dschungel, trafen Freunde, machten Musik und machten nichts. Wir nahmen Abschied von Freunden und sahen alles nochmal von oben.